wie das auch schon viele miterlebt haben, dass da gewisse Gäste ab und zu am Laufen sind in dem Cola-Podcast. Der junge Herr, den ihr da oben seht, ist der Morrow. Ich hoffe, ich muss es richtig aussprechen. Ja, voll. Ist es Morrow? So Morrow, mit, genau. okay, so ein bisschen englischen Touch noch. Genau. Folgt mir nicht Äh, so. Nein, ist alles gut, aber der Morrow, wo ihr da unten seht, für die ihn nicht kennen oder das Gesicht noch nicht gesehen haben, stellt so ein bisschen die neue Generation von Basel, von einem Basler Künstler dar. Für mich zumindest, so, wenn ich Ja, das so anschaue. nice. Äh, New Generation von Basel. Erstmal Morrow, so als erstes, für die das nachher auf dem Cola-Podcast werden sehen. Wie fühlt sich so die Situation in Basel gerade an als junger Musiker, wie du jetzt, wo so ein bisschen angehend ist? Siehst du dort eine neue Welle von Leuten, wo so Ja, ein voll. bisschen Ja, vorkommt? ja, safe. Basel ist crazy, man. Also ich fühle mich wohl. So, Basel ist chillig. Die Leute sind geil. Ich meine, mit dritten Stock. Wir sind ja alle ein bisschen jung und sind neu dabei, so die neue Welle. Mhm. Und ich finde, wir machen das gut. Ich weiß nicht. Es gibt Also, natürlich noch viel mehr, wo jetzt dann kommen von Basel. mhm. Und die sind alle krass. Also ich Also, finde, Basel, die neue Generation von Basel ist halt schon, finde ich, kann man stolz drauf sein. und also spürst auf jeden Fall eine Energie um dich herum, auch von anderen Leuten, so in deiner Altersgruppe, sag ich mal, die auch so aktiv am Ja, Musik machen sind jetzt langsam, oder? ja, fix. Wahrscheinlich. Okay, spannend, easy. Also der junge Herr Morrow da unten hat sich jetzt langsam installiert im Auto. Wie gesagt, willkommen da beim Cola Podcast. Ich habe mich sehr gefreut, dass du dir Zeit genommen hast, weil wir vorher schon ein bisschen auf dem Weg zu seinem Auto darüber geredet haben, dass ja der Morrow, wo ihr da seht, halt wie so die neue Generation von Basel repräsentiert. Für mich zumindest, wenn ich mir das so anschaue. Und ich das immer mega spannend finde, so halt ja mit der neuen Welle können zu reden von Leuten, die da kommt. Und das ist jetzt so als Introduction, das ist jetzt als Disclaimer meine Meinung, die da jetzt gerade kommt. Aber ich glaube, so wie ich mir das angeschaut habe, habe ich das Gefühl, symbolisierst du wie so die neue Ära von einem Basler Künstler, wo nicht mehr abgeredet werden kann, so wegen dem Dialekt oder dass du wegen fehlender Coolness, dass man das nicht in der ganzen Deutschschweiz könnte schaffen oder sogar schweizweit. Ich habe das Gefühl, du bist das Symbol für das. Da. merci, das ist Ehre. Also es ehrt mich auf jeden Fall. Das ist auch der meiste, also als ich angefangen habe mit Rap machen, da habe ich jetzt erst Hochdeutsch gerappt, aber das hat einfach scheiße getönt. Und dann der Entscheid auf Schweizerdeutsch weg, auf Baseldeutsch, da ist mir zuerst sehr schwer gefallen, weil ich eben gedacht habe, es tönt einfach wack. Aber dann habe ich für mich so ein bisschen Style gefunden, auch mit den Wörtern umzugehen. Und ich finde eben auch, dass sich das recht geil anbringt, dass es eben nicht mehr so heisst, ah, das tönt so komisch, das tönt so schlecht. Und das ist nice, dass es dir auffällt. Also ich gebe mir da wirklich sehr Mühe, dass das eben auch möglich ist. Weil ich weiß nicht, ob ich assoziiere so mit, ich weiß nicht, für die da zuschauen oder für Tomorrow, ob du The Matrix irgendwann geschaut hast oder Trilogie. Fix. Aber sie reden dort, ich will nicht auf das mit dem Neo oder so, The Ja. One, nicht da, ich meine nicht das, aber sie reden eben davon, dass es ja vorher andere Matrixen davor gegeben haben, die nicht Voll. funktioniert haben. Und ich habe das Gefühl, du symbolisierst wie so 2.0 Matrix, die jetzt kann funktionieren kann. Geil, das flasht. Ich habe einfach die Vermutung, bei dir wird das nicht mehr so eine Rolle spielen. Hoffentlich, dass das nachher schweizweit oder in der Deutschschweiz oder auch schweizweit natürlich, dass das wie so, dass man nicht mehr so den Filter drinnen hat plötzlich. So, das habe ich sehr schön gefunden, wo ich mir das angeschaut habe, so dein Beispiel so ein bisschen. Geil. Nice, Aber wann hast du dann, also weil du vorher noch drauf gekommen bist, wann hast du dann geswitcht auf Mundart? Weil mich das schon noch interessiert, weil du ja vorher Hochdeutsch ein Zeitchen gemacht hast noch. Ja, ich habe Hochdeutsch nur geschrieben. Also früher so mit 12, 13, 14 habe ich viel Hochdeutsch geschrieben.
habe das nie aufgenommen oder so. Ich habe die Texte irgendwo immer noch. Aber dann, als ich dann wollte rappen, der erste Song, der zweite Song, die sind auf Hochdeutsch gesehen. Und dann, also es ist sehr schnell gegangen. Nach den 2 Songs habe ich gewusst, ich muss, weil es hat keine Zukunft. Es ist, Okay. Spannend. Und jetzt wirkt es natürlich natürlicher für dich, dass ja, du bist wie so, du hast schon einen Weg jetzt gefunden, wie du dich kannst ausdrücken, künstlerisch natürlich auf Mundart, oder? ja, Wahrscheinlich. voll. Es ist viel einfacher, weil ja, so denke ich, dann ja. Okay. Ich habe mir natürlich dein Projekt angeschaut, das Dreamflow-Projekt. Und Mhm. es ist so ein bisschen vielleicht off-topic oder so, wir springen da jetzt ein bisschen, weil ich wie so ein paar Sachen von dir ein bisschen möchte vorstellen, so als erste Introduction. Mir ist ein Song vor allem aufgefallen dort drauf, das ist «Für mich». Ähm, und ich habe jetzt so eine Theorie, die kannst du bestätigen oder nicht bestätigen, oder vielleicht ist das auch noch mal meine Interpretation. Aber ich habe das Gefühl, bei dem Track «Für mich», für die noch nicht gehört haben, können sich das sicher mal nachträglich abchecken. In dem Song, für mich zumindest, geht es nicht um eine Beziehung zu einer Person, sondern um die Beziehung von dir zum Game oder zu dem Spiel, Genau, das du da spielst. So. das stimmt. Ähm, Es wie ist, so, wie so eine Hassliebe, wo man ein bisschen verspürt zu dem, oder? es ist geschrieben für eine Frau, aber mit dem Hintergedanken eben, dass es auch auf das könnte gehen. Ah, Es ist wirklich beides damit gemeint. Aber es ist okay. crazy, ja, voll. Ich spiele gern mit dem, ich spiele gern mit dem. Weil ich habe das natürlich, also gell, ich kann natürlich auch zu dem Aspekt relaten, also zu beiden Aspekten natürlich, auch persönlich als Musikfan, weil ja, die Zuneigung zu dem Game oder zu der Industrie oder so natürlich auch wie so immer ein Hoch und ein Tief hat. So. Und darum habe ich mich eben gefragt, was der Song so für dich bedeutet. Das habe ich halt fragen, so, wo ich mir das angelassen habe. Mhm. Aber wenn es jetzt um die Beziehung zum Game würde gehen, weil du Mhm. tust dich ja auch viel mit dem auseinandersetzen, generell. So. Was ich mich gefragt habe, wo ich es nachher gelost habe, den Song, wie haltest du die Beziehung, wenn man das würde so als Beziehung betrachten, zum Game allgemein, nicht nur Mhm. zum Rap-Game, aber zu Mhm. deinem Musikschaffen, wie haltest du das in einem positiven Rahmen, dass es halt nicht zu einem Hass, sondern eher zu Liebe, wenn man Ja, jetzt von Hassliebe redet, ja. in einem positiven Aspekt, wie haltest du eher in dieser Richtung? Ähm, ich weiß nicht, ich glaube eben, dass die Liebe so stark ist und mir so viel gibt. Also Musik machen gibt mir so viel. Auch wenn es mich manchmal aufregt oder wenn es manchmal der Struggle richtig heftig ist, vor allem in der Schweiz. Es ist egal, weil du kennst es ja mit der Beziehung, wenn du eine Frau gefunden hast, die das Perfekte für dich ist, Mhm. dann, dann ist es egal, ob es mal Streit gibt oder ob es mal irgendwie heftig crasht zwischen euch. Keine Ahnung, dann ist einfach die Liebe so stark, dass es trotz allem weiterhin durchziehst, ja. Hast du Moment, wo es aufgeht, denkst, wenn ich dich Nein, so ehrlich frage? nein. Ich glaube, ich glaub, aufgeben ist das falsche Wort, aber es Ja, ist, ja. dass ich zweifle, ja, auf jeden Fall. Ich zweifle oft, also immer wenn ich ein Album fertig habe, komplett, also mein zweites Album, das ist jetzt fertig. Und beim ersten Mhm. Album, Dreamflow, ist es genau gleich gesehen. Wo es fertig war, habe ich gedacht, Alter, das kann es nicht sein, ja, das ist noch nicht gut. Und dann komme ich so ins Zweifel und denke, Scheiße, Alter. Ja, aber das ist immer nur so ein kleiner Moment, bis zu dem Punkt, wo es dann das Feedback kommt. Und ja, Ja, voll. vielleicht ist das auch ein bisschen falsch gestellt, weil für die, die sich noch nicht auseinandergesetzt mit dir, du bist natürlich so Newcomer-Status noch, also zumindest für mich, wie ich das so anschaue, ist natürlich noch sehr am Anfang, aber ich kann das verstehen mit den Zweifeln auf jeden Fall. So, ich finde das einfach auch immer spannend, einfach zum Schauen, weißt, wie Leute, wie Künstler oder Musikschaffende in deiner Generation halt mit dem umgehen, mit der Beziehung, wie stark du dafür arbeiten tust und was du alles für, weißt, Ja, voll. Auftritt bringst, sozusagen. Weil du hast ja den Moment sicher auch schon gehabt, wo du private Freunde haben wollen mit dir abmachen, an einem Wochenende zum Beispiel. Und Ja, das voll musst fix, ja. absagen wegen Musik. So. Ja, also das Wie ist. gehst du mit so Sachen um?
Keine Ahnung, es ist mehr so, es ist ein Kompromiss, den man eingehen muss. Das sind halt die meisten nicht schlimm, also ich gehe eigentlich gut damit um, ich meine, es ist halt einfach so. Aber das Schlimmste, das was einem am meisten stresst, ist, dass es halt fast keiner sieht. Ich meine, man sieht am Schluss nur, ey, es kommt raus, aber wie viel Arbeit dahinter steckt, wie viel Kompromiss man müssen eingehen und wie viele Kollegen eben, dass man hat sitzen, weil man eben für das Dream hustelt, so wie ich es immer sage. Das ist halt schon krass, das stresst schon. Und wie ich damit umgehe, keine Ahnung, ich probiere das Bestmögliche rauszuholen und beweisen, dass es sich gelohnt hat, ja. Weil, wie du es am Anfang auch gesagt hast, hast du natürlich auch ein solides Team oder ein starkes Team um dich herum mit dem dritten Stock. Also für die das nicht wissen, du bist Teil vom dritten Stock an der Seite vom Lafa und Sherio, wenn ich das jetzt richtig gesehen habe. Das sind natürlich noch ein paar andere. Ich will jetzt nicht da Unjustice machen für die ich jetzt da nicht so auf dem Schirm habe aus der Basler Runde. Aber was mir dort bei dieser dritten Stock Connection irgendwie in den Sinn gekommen ist, was ich dich fragen auf dem Cola-Podcast ist oftmals das Thema Vetternwirtschaft. Das ist ein grosses Thema, dass es wichtig ist, dass man auch eigene Füße kann. Ja, Und bei euch wirkt es ein bisschen so, dass zum Beispiel ein Lapa und ein Sherio als so ein bisschen Mentoren an deiner Seite zwar stehen, aber eine gute Balance da ist, dass du als Moro auch alleine als Künstler stehst. Weißt du, was ich meine? Und nicht die Features das überschattet oder ja, so voll. sich aufzwängen. Wie haltest du dort eine Balance, dass das nicht too much wird, aber du als Künstler auch noch selber stehst? Verstehst du, was ich meine? Ja, voll. Ey, das ist voll easy, weil sie es eben wirklich, wirklich, wirklich gut machen. Einerseits sind sie meine Mentoren, so, der Laffa und der Sherry, die haben mich, ja, wenn man es so sagen kann, entdeckt. Die haben gefragt, ob ich will professionelle Musik machen, dies, das. Und sie haben mir wirklich all das ermöglicht und all das machen. Also sie haben einfach alles machbar gemacht. Die Umsetzung vom Album, sie sind voll bei meiner Seite gewesen, egal was. Und irgendwie keine Ahnung, ich muss gar keine Balance finden. Das ergibt sich durch das, dass wir auch eine wirklich, wirklich, wirklich heftige Freundschaft haben, ist das automatisch einfach drin, die Harmonie. Ja, funktioniert super. Dir ist es allerdings, also so wie ich das angeschaut habe, du hast natürlich auch 1000 Features auf deinem Projekt, auf deinem Dream Club Projekt, wo du jetzt hast. Ist wahrscheinlich auch ein bisschen, also ich spüre dort ein bisschen raus, dass das vielleicht auch wichtig ist, ein bisschen wie so auf eigenen Füßen können stehen, Ja, so als voll, Artist, oder? Ja, auch beim nächsten Album, ich habe fast gar keine Features. Es ist mir sehr wichtig, dass ich ein bisschen auf meinen eigenen Style auch etabliere. Ich habe das Gefühl, in der Schweiz ist zum Teil so ein bisschen das Problem, dass auch niemand so sein Style, also nur ganz wenige ihren Style wirklich etablieren und ja, voll. Spannend. Singles rausbringen und. Aber ich finde es sehr wichtig, sich auf eine eigene Story fixieren, sein Leben erzählen, weil man will ja auch ein Charakter sein, man will ja auch ernst genug werden für das, was man erzählt in seinen Liedern. Und dann finde ich es schon wichtig, dass man nicht nur Features macht und sich an anderen aufzieht und so. Das Absolut. Aber ich finde, du hast dort, wie gesagt, auch schon eine sehr gute Balance und beim Style-Faktor oder sagen wir mal bei der Ästhetik, dort fallen mir natürlich auch ein paar Sachen auf. Sicher fällt mir auf, dass du scheinbar einen rechten Wert drauf legst auf Harmonies oder so Adlibs, Background Vocals, wie du etwas auch aussprichst, so Tonalität dahinter. Ja, sehr. Woher kommt das? So, woher kommt das? Was glaubst du? Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Es kommt immer spontan. Es kommt wirklich immer sehr, sehr, sehr spontan. Und ich frage mich auch immer wieder, von wo das kommt. Ich glaube, es sind Inspirationen, aber ich weiß nicht von wo. Also ich kann nie so sagen, der Song, der ist crazy, so Adlibs muss ich machen. Es kommt einfach. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Aber ich lege sehr viel Wert darauf, dass die Stimmung 100% übergebracht wird. Der Vibe wirklich transportiert wird und
Harmonie und all das ist mega wichtig. Das ist mir wirklich mega wichtig. Und es ist auch schön, dass du das raushörst. Auf jeden Fall, weil eben dort, also es geht Hand in Hand für mich, für halt eben ich würde niemand disrespekten, aber das ist zuvor in diesen Generationen vielleicht im Basler Kuchen immer so ein bisschen, ja, altmodisch ist vielleicht das falsche Wort, aber es hat nicht so fresh tönt ab Ja, und ja, zu. weißt du, was du meinst. Halt. Ja, ich Oder? weiß. Und bei dir ist es das komplette Gegenteil, wenn du jetzt Danke. mich fragen würdest. So. Also es geht zumindest in die Richtung, dass es nachher irgendwie, weißt, zukunftsträchtig halt auch etwas, den Kuchen einfach kann grösser machen, was ich sehr spannend finde. Ja. Ich meine, vollständigerweise bist du natürlich auch auf der Flow-Seite relativ gut am Start, finde ich. Und dort hast du aber, Geil. glaube ich, mit deinen Mentoren hast du, glaube ich, dort wieso auch gute Teachers. Kann das sein? Mit deinen Flow-Patterns und so? Ja, ich weiß, ja voll, da muss ich echt sagen, Alter, da hab ich mir jetzt eben auf dem ersten Album, da bin ich gut geteacht worden. Und beim zweiten Album jetzt habe ich mir sehr viel Mühe gegeben, neue Flows, neue Styles ausprobieren und so ein bisschen mein eigenes finden. Und ich finde, das ist mir sehr gut gelungen. Das ist also ich fühle es richtig. Und ja, man, auch der Ludwig und Vegas Beats, die sind auch sehr gute Teacher gewesen. Die haben auch oft gesagt, Alter, mach das doch Flow ein bisschen besser dort, mach doch, schau, setz Pause richtig und so. Ja, Wie testest du einfach viel mit den Flow Patterns oder wie trainierst du das sozusagen spezifisch? Freestyle oft. Also ich freestyle oft, also ich bin der Booth Vibe mega lang und dann freestyle und dann kommen die Flows wie automatisch. Schreibst du dann deine Texte vorher oder tust du die auch alle Part für Part freestylen während der Performance? Parts schreibe ich meistens, aber die Hooks und Bridge und so, die tue ich meistens freestylen. Weil auch so am besten das Gefühl transportiert wird, finde ich einfach. Das ist so ein bisschen, habe ich mir antrainiert. Okay. Ja, ist krass, was du in deinen jungen Jahren, also eben, ich bin immer wieder, ist so ein bisschen Mindfuck für mich, wenn ich mit jüngeren Generationen von euch reden muss und was ihr euch natürlich schon antrainiert habt, was die anderen vor dir jetzt, zum Beispiel in Basel, mega lang dafür, also dir fallen die Sachen jetzt leichter für all die anderen Leute, die vor euch gekommen sind. Und das merkt man mega. Ich habe mich lange gefragt, an was das liegt. Und ich glaube wirklich, es ist Zeitalter. Ich glaube, dass die früher einfach nicht so viel Geld hatten, auch für ein gutes Mix-Master, auch nicht für ein so teures Equipment und dass das alles noch analog ist, spielt natürlich, glaube ich, auch eine Rolle. Ja, und auch viel mehr Zugriff auf geile Drums und. Ja. Ja, weil bei den Produktionen merke ich halt auch so ein bisschen, hast du auf jeden Fall auch einen höheren Anspruch als vielleicht andere Newcomer, die dort sind. Was machst du? Hast du Go-To-Leute, hast du Go-To-Producers, die du vorher vielleicht genannt hast, oder sind das immer verschiedene Leute, mit denen du schaffst an der Produktion? Es sind immer die gleichen. Also jetzt gerade momentan viel, also eigentlich nur mit dem Mondetto, mit Vegas Beats und mit dem Ludwig. Der Ludwig ist so ein bisschen der Produzent, also er nimmt einfach alles auf, er mischt. Und der HSA dann im Endverfahren mischt auch. Also hat er jetzt bei Dreamflow so gemacht. Und das Master dann will dann Sutter, das ist ja wieder. Ja, genau. Also ich habe schon dieser Anspruch ist sicher da, ja. Okay. Und der Mondetto hat den Track High hat er für dich produziert, Genau, gell? Ja, weil der ist, mit dem bin ich sozusagen ein bisschen als erstes auf dich gestoßen, weil ich dich dort angeschrieben habe und dachte dann, hey, das wäre noch spannend, mit dir irgendwann mal zu reden. So. Und Dreamflow ist so ein bisschen, also ist das alles in diesem Jahr noch entstanden, das Dreamflow-Projekt, die Tracks dort drauf? Ja, das ist alles im 2019 entstanden. Oder nein, stimmt gar nicht, Ende 2018 bis März 2019 und dann im 2019 ist Dreamflow gezogen. Okay. Und dann Kai ist jetzt das Jahr gekommen, also wieder so ein bisschen Umfrage im Kopf ist auch noch gekommen. Ja, also genau. Okay. Aber cool auf jeden Fall. Also man merkt eben
ich komme halt so ein bisschen 2.0 Feeling über, so, wenn ich irgendwie dich höre und denke so, okay, es hat jetzt vielleicht, es hat jetzt tatsächlich, hat es jetzt all die Versionen vor dir gebraucht in Basel, dass vielleicht auch so etwas kann raus entspringen wie du, so. So erkläre ich mir das amigs ein bisschen. Ja, ich glaube schon, Also es kann sein. Aber es ist manchmal ein bisschen crazy, weil ich höre das öfters. Mhm. Ich weiß recht nicht, wie ich damit umgehe, weil es ist voll crazy. Ich meine, ich mache ja auch nur Musik wie jeder andere und habe nicht das Gefühl, dass ich jetzt so ein mega Genie bin. Aber es ist schon krass so. Also ich habe am Anfang gedacht, ich fühle das nur so, dass es ein New Wave ist, dass es so das Schweizerdeutsch, Baseldeutsch auf einem neuen Level ist. Mhm. Aber eben, ich hatte nicht gedacht, dass es so gut ankommt, aber irgendwie, es fängt an laufen, es funktioniert, es kommt geil an und das freut mich mega. Es ist besser Was, als erwartet. was die Freunde um dich herum, die nichts mit Musik am Hut haben, die in deinem Alter sind, was halten dann die im Moment vom Mundart, Basler, Rap, Hip-Hop oder einfach geiler Mundart-Sound? So? Fühlen die das schon? Ich In dem weiß, Alter? ich glaube Sherry, also das neue Album von Sherry, das jetzt rausgekommen ist, das kommt mega gut an, in meinen Kreis auch. Aber eigentlich nicht so, die hören mehr Deutschrap, Okay, okay. mehr Ami-Rap so. Okay. Aber ja, also ich Aber weiß es gar nicht. Ich höre auch nicht das, so viel Mundart-Rap. Wegen dem- mhm. Ja. Ja, es ist noch spannend, gell, immer zu schauen, dass man natürlich auch vielleicht auch, also es wärst nicht der einzige Künstler, der jetzt sagt, du hörst nicht das, was du machst, weißt du, das Genre oder der Style, wo du auch tatsächlich am machen bist. Ich glaube, das sind ganz viele Musikschaffende, die so denken, dass du vielleicht die Inspiration von irgendwo anders holst, sozusagen. Ja, voll, ich finde das schon wichtig. Weil wenn man sich die Inspiration dort rausnimmt, also der Sound, den man machen will, sich dort auch inspiriert, das ist dann eine Kopie. Ja, Also auf es jeden wird Fall. schnell zu einer Kopie. Ja. Auf jeden Fall. Wie hast du dann das Gefühl, bringst du es an, dass du originell bleibst, dass du halt keine Kopie von einer Kopie machst, so bei einem Song jetzt? Mm, Was hilft dir dort vor allem? Beats selber machen. Also nicht, Ah, ich mache sie nicht selber, aber mit mhm, den Produzenten zusammen die Beats machen. Ich mhm, glaube, das ist der Schlüssel zum eigenen Sound, finde ich auch allgemein. Weil wenn man immer nur Beats pickt oder Beats im Internet kauft, dann kann man, und da steht meistens Drake oder Travis Scott Type Beat oder weiß Gott was, und das sind dann schon recht ähnliche Drums und alles. Ich glaube, so ist dann halt wirklich eine Kopie dann irgendwann oder wird man schnell als Kopie eingestuft oder ja voll. mhm. Aber Das wenn ist man den ein eigenen gut. Sound sucht und die eigenen Beats und das war einem selber mega flash und probiert Neues, auch ein bisschen Neues reinbringen, ich glaube, dann funktioniert das noch. Ja. Also für alle angehenden Leute, die das interessiert oder dich dort beobachten oder das beim Collab-Podcast auf dem YouTube-Channel nachher werden sehen, ein Exclusive Jam da vom Moro. Schaut, dass er customized eigene Beats und Produktionen haben natürlich auf euren Songs. So. Das ist ein guter Punkt, finde ich. Das Ähm, okay, und weil wir es ja ganz am Anfang davon gehabt haben, weil du das vielleicht jetzt, also vielleicht auch noch nicht, aber vielleicht schon so ein bisschen schon so spürst, dass du es könntest eines Tages, ich sage mal doof, auch außerhalb von Basel schaffen. Du weißt, was ich meine. Aber es klingt ja so doof. Dass, ja. was was machst du dann dafür, dass es jetzt könnte als Morrow, sage ich jetzt mal, in Zürich laufen oder in St. Gallen oder in anderen Kantonen so? Was Was sind ich, so, mhm. was sind so gewisse Steps, wo du unternimmst dafür so? Was hast du das Gefühl? Das ist eine gute Frage, weil ich habe mir so gar noch nie Gedanken gemacht. Ich denke, ein logischer Step war es, Features zu machen in Zürich. Mhm. Aber ich weiß es gar nicht. Ich glaube eben, es ist nur eine Frage von der Zeit. Also ich bin ein bisschen bin da ein bisschen gut gläubig, Alter. Aber ich weiß es nicht. Ich habe mir da noch nie so Gedanken gemacht. Klar, ich wünschte es mir, aber ich weiß nicht. Vielleicht kommt ja mal ein Feature zustande und Mhm. dann mache ich dort die Brücke oder schlage die Brücke auf nach dort in die Ja, anderen Kanäle.
voll. Versteh mich auch nicht falsch. Es ist jetzt nicht so, dass das von heute auf morgen alles passieren muss, weil Leute, Nein, voll nicht. wo da auch Fans sind vom Podcast, bekommen ja auch viel mit über, dass es sehr organisch, also im Idealfall ist es sehr eine organische Entwicklung, wo soll passieren und dass das alles so natürlich zustande kommt. Und das braucht alles seine Zeit. Du hast absolut recht. Das ist so. Auf jeden Fall. Okay, easy. Aber jetzt bist du dann fleissig in dem Fall schon an neue Musik dran, hast du gesagt. Dort haltest du dich, also das ist so ein No-Brainer, dort haltest du dich sowieso beschäftigt mit Musik, wenn du jetzt nicht gerade private Sachen machen musst, oder was? Du bist immer inspiriert jetzt, also, Ja, die voll. ganze Zeit. Ja, voll. Okay. Also, Okay. ja, doch, das letzte Jahr war auch recht crazy gewesen für mich. Also, es war ein recht beschissenes Jahr gewesen. Und ich glaube, die prägende Erlebnis, die haben jetzt mir kreativen mega Push gegeben. Und das Jahr wird viel kommen und auch nächstes Jahr wird viel kommen von mir. Das kann ich so sagen. Weil ich einfach wirklich sehr, sehr viel im Studio bin. Ist geil. Ja. Hast du dann das Gefühl, du musst auch ein Zeitchen, wenn du zu viel im Studio bist, dass du ein Zeitchen leben musst, erstmal wieder so ein bisschen neue Lebenserfahrung musst einsammeln, bis du wieder zum Schreiben kannst kommen und zum Musik machen kommst. Es ist, ja voll, sonst gibt es dann irgendwann auch Schreibblockade und so. Wenn man nur im Studio schon nichts erlebt und alles, was man erlebt hat, schon aufgeschrieben hat, dann kommt es oft zur Schreibblockade. Und ja, das gibt es auch. Aber es läuft gerade so viel bei uns, trotz dem Corona. Also eben mit Sound, mit so vielem, was wir machen. Auch nebenbei, dass die Inspiration nicht fehlt. Und das ist geil. Aber ich muss schon manchmal nebenbei leben. Aber es fällt mir gerade nicht schwer, weil gerade alles irgendwie ein Erlebnis ist, alles irgendwie voll geil ist. Ja. Alles ist gerade so ein bisschen im Film, so, es passt alles ja, wahrscheinlich zu deiner Musik oder zu dem, was die Leute nachher werden entdecken von dir musikalisch. Ja, auf jeden Fall. Für die das jetzt nachträglich werden sehen oder dann irgendwann auf dem YouTube-Channel, das Projekt, von dem wir da geredet haben, ist das Dreamflow-Projekt. Das kann man sich auf jeden Fall mal anschauen. Wie gesagt, Moro bin ich sehr froh, dass der, auch wenn es für einen kürzeren Tag jetzt war, dir ein bisschen Zeit genommen hast dafür, weil ich das spannend finde, was ihr dort macht, so als Case. Und ja, wenn du jetzt noch etwas loswerden willst, Moro, ich weiss nicht, vielleicht hast du noch etwas für die Leute oder willst du irgendetwas mitgeben im Cola-Podcast oder vielleicht auch irgendwelche letzte Worte, sage ich jetzt einmal so, die sind dir überlassen, wenn du noch irgendetwas willst sagen. Hey, keine Ahnung, Alter. Was ist so das Ziel? Also schauen viele auch, die neu in die Musikszene Es sind viele, ja genau, es sind viele, musst dir vorstellen, es sind viele 18- bis 22-Jährige, vor allem Musikschaffende, irgendwie Kreativköpfe, so, egal ob Beatmakers, aber auch viele Rapper oder Künstler, Künstlerinnen, so, die jetzt einfach, ja, ähnliche Sachen versuchen wie du wahrscheinlich, wärst sozusagen. Ja, voll. Ja, dann, ich würd voll sagen, Alter, gebt nicht auf, sind durch. Auch wenn es manchmal, es klingt nicht so floskelmäßig so, aber manchmal kommt dann der Punkt, wo man denkt, jetzt geht es eh nicht mehr weiter und dann muss man einfach weitermachen, weil dann gibt sich etwas. Und probiert einzigartig zu sein, ja. Ich glaube, das ist das Wichtigste, Alter. Probiert etwas Neues zu machen, auch wenn das schwer ist. Und gebt Gas, Alter. Ich meine, ja, gebt Gas, weil Basel kommt jetzt. Gebt Gas. So. Aber es kommen mehr. Also ich meine, bekomme ja auch aus anderen Kantonen mit, dass viel kommt. Und man sieht ja auch viel New Wave ist heftig. Also ich meine, es gibt so viel, was geil ist, gerade wo am Kommen ist. Einfach weitermachen, Alter. Dann kommt das gut mit Schweizer Rap. Dann kommt das gut. Sehr schön. Moro, ich hoffe, das ist nicht das letzte Gespräch, das wir werden haben, aber ich würde dich da langsam sein lassen, für das ein Sonntag ist, so ein bisschen noch Sunday Vibe zu bekommen. Aber danke, dass du Zeit genommen hast. Bitte gerne, Alter. Und bis zum nächsten Mal. Auf jeden Fall, mach's gut, Moro.
Peace, Mats, ciao, ciao. So, liebe Leute, das war ein kurzes Gespräch gewesen mit dem Morrow von Basel, wo so nett war und sich da Zeit genommen hat für den Collab-Podcast oder für einen kleinen One-on-One, für ein kleines One-on-One-Gespräch. Für die das verpasst haben, wird das auch noch später auf dem YouTube-Channel, auf dem Collab-Podcast YouTube-Channel aufgezeigt sein, beziehungsweise der Upload kommt dann irgendwann noch in 2-3 Tagen dort rauf. Und für die das jetzt da live mitbekommen haben, danke vielmals fürs Zuschauen. Danke auch an Morrow, dass er sich Zeit genommen hat und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.